Wart, drink noch schnell, dann kann ich mein Mikrofon nämlich nochmal. Ah, okay. Weil das ist so vor meinem Hals. Das schaut aus, als hätt ich keinen Hals. Quatsch, du hast wirklich keinen Hals. Oh nein, ich bin aufgeflogen. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Und damit herzlich willkommen zu unserer neuen Podcast-Folge. Ihr holzt uns immer noch in die Charts, das ist Wahnsinn. In Österreich war's jetzt sogar auf Platz 51. Ihr streichelt unsere Egos so abartig. Macht's weiter so. Danke, danke. Das kann sich nämlich jetzt aa in Zukunft so richtig rentieren für euch, fällt mir grad auf. Wir küren nämlich ab jetzt einen Wellensittich der Woche. Das bedeutet, wer sich in dieser Woche am meisten bei uns einschleimt, wie das dann ausschaut, könnt ihr selber entscheiden. Ihr wisst ja, wie ihr mich überzeugt. Bargeld. Na, aber wer am meisten supportet, wird als Wellensittich der Woche hier in der nächsten Folge gekürt und kriegt sogar eine kleine Überraschung nach Hause geschickt. Also gebt's euch Mühe, Freunde. Und falls jemand so frech ist und diesen Podcast nicht von Folge 1 an schon gehört hat, für den stellen wir uns jetzt nochmal vor. Wir sind drei wundervolle junge Damen aus dem schönen Bayern. Zwei von uns kommen aus Oberbayern, nämlich die Anja. Servus. Und Verena. Grüß euch. Und eine von uns kommt daher, wo der Grund nix wert ist. Aus Niederbayern. Servus, Res. Das bin ich. Servus. Und wenn wir grad schon dabei sind, uns vorzustellen, dann darf man natürlich auch gern Werbung machen für unsere Social Media Accounts. Ihr folgt uns jetzt bitte alle auf Instagram, auf TikTok, ihr abonniert unseren YouTube-Kanal und wenn ihr es noch nicht da habt, gebt uns sehr gerne 5 Sterne auf der Streaming-Plattform eurer Wahl und schickt es vielleicht einmal eurer Oma oder so. Die freut sich bestimmt auch. Danke. Ich find, es ist nicht zu viel verlangt. Nein, überhaupt nicht. Vor allem, wenn man der Wellensittich der Woche werden will. Ich sag's nur mal nochmal. So. Ja, ich hab mir gedacht, wir könnten die Kennenlernphase heut ein bissel intensivieren, weil die Leute wissen ja jetzt noch nicht so viel von uns. Okay, sie wissen eigentlich schon ziemlich viel Abgründe, aber es gibt noch mehr Abgründe, da bin ich mir sicher. Und deswegen hab ich mir gedacht, wir lernen uns heut jetzt mal noch ein bissel besser kennen. Und ich möcht halt gleich mit was sehr Unangenehmem einsteigen. Und zwar, gibt's was, was die allgemeine Menschheit beherrscht, aber ihr nicht? Res? Auf jeden Fall. Ich hab gleich was richtig Unangenehmes. Ja. Jeder Mensch auf der Welt, den ich kenn, der älter ist als 10, weiß, wie man pfeift. Ich nicht. Ich kann's nicht. Also, ich weiß auch, dass es verschiedene Arten gibt. Man kann ja irgendwie nach innen pfeifen und nach außen pfeifen. Ich kann beides nicht. Ich kann's einfach nicht. Kannst du es trotzdem demonstrieren fürs YouTube-Video? Sehr ungern, aber ich zeig's euch. Es klingt folgendermaßen. Ihr werdet jetzt nichts hören, aber Okay, die Res formt einfach ihren Mund rund und bläst Luft naus, glaub ich. Also, ich mach auch meine Lippen extra so. Mühe? Ja, ich geb mir richtig Mühe. Okay. Ich kann's nicht. Ich kann's nicht. Weil das ist mein Lieblingslied gewesen, das war echt schön. Das hat mich berührt. Weiß nicht, ja, also falls mir irgendjemand beibringen kann, wie man richtig pfeift, gern auch so einen richtigen Bergpfiff mit die Finger oder so, das tät ich auch gern können. Meldet euch bei mir. Ich tät gern einen Kurs besuchen. Sehr gut. Vreni, was ist bei dir? Ich kann nicht rülpsen. Was? Das war mir neu. Also bitte. Hab ich schon mal in deiner Gegenwart einen brachialen Rülpser nausgehauen? Ich glaub nicht. Nein, brachial nicht. Ja, also, so ein So ein Damenkopperl. Geht schon, aber so einen richtigen geilen Rülpser kann ich nicht. Das ist peinlich für uns alle. Ja, das is wirklich peinlich. Also a Kopperl geht, aber mehr da is net drin. Ich frei mich immer richtig, wenn's so a bissel so wird, aber mehr da wird's net. Ja, manche kennen das komplett die ABC rülpsen, das find ich furchtbar. Manche. Ja. Schau niemand an. Hätt ich aa gern kennen. Ja, vielleicht kennt's ihr da beide an Kurs an der Volkshochschule besuchen. Ja, ich glaub, das is a Doppelfach tatsächlich. Rülpsen und Pfeifen. Ja, bin mir sicher. Was kannst du net, Anja? Mit geschlossenen Augen schlafen. Sehr gruselig. Ja. Ich weiß das ja selber net, aber es wird mir von Menschen, seitdem ich klar bin, die neben mir schlafen, berichtet, dass meine Augen immer a bissel offen sind. Ich demonstrier euch das mal kurz, weil ich hab Fotos gesehen. Das schaut ungefähr so aus. Also alle auf YouTube kennen net schauen. So schlaf ich. Da fühlt man sich, glaub ich, net beobachtet. Also, um das vielleicht für unsere Hörer mal zum Beschreiben, man sieht wirklich nur noch so ein ganz, ganz kleiner Schlitz von der Anja ihre Augäpfel. Es schaut aus, als dat's einem sehr, sehr angestrengt anschauen. Gruselig. Na, gruselig. Es ist sehr gruselig. Und da kann ich aber nix dafür, da kann ich nix dagegen machen. Aber wo ich auf jeden Fall was dafür kann, oder was heißt, was dafür kann, ich kann's halt einfach net. Ich hab's auch sehr, sehr oft probiert und ich werd auch keinen Volksschulhochkurs mehr besuchen. Es ist mir wurscht, dass ich's net kann. Ich hab's akzeptiert. Ich kann kein Feuerzeug mit einem Rädchen bedienen, wenn das so ein Radl hat. Ich check's net. Es geht net an. Und jetzt braucht's ihr mir auch gar net in meine DMs sliden und irgendwie, du musst das so. Meint ihr, es hat mir noch nie jemand erklärt? Ich kann's net. Okay, aber andersrum, weil ich möcht ja net, dass ihr hier komplett blöd dasteht. Gibt's was, was ihr kennt und was die allgemeine Menschheit vielleicht eher net kann? Res? Es is vielleicht a bissel nischig. Also es is net so, dass das die Allgemeinheit net kann, aber ich glaub, ich kann das gut. Ich bin sehr gut im Telefonieren. Ich lieb Telefonieren, vor allem wenn's ums Termine ausmachen geht. Also jetzt gar net so am Telefon mit wem ratschen oder so, aber ich ruf einfach gern, ich ruf gern bei Hotlines an, ich ruf gern bei Ärzte an, bei irgendwelche Ämter. Und ich biete diese Dienstleistung auch für meine Freunde und Freundinnen an. Ich mach das gern für andere Leut. Das gefällt mir. Und für, ja, Millennials, für Leut aus unserer Generation ist das ja schon ein Problem, irgendwo anzurufen. Also das mögen die meisten ja gar net, aber ich schon. Das ist echt weird. Ich hass das. In meinem nächsten Song geht's sogar drum, dass ich net gern wo anruf. So wichtig ist mir das. Ja, ja. Ja, krass. Und was bei dir, Vreni? Ich kann eine Augenbraue heben. Aber nur die linke. Das machst du auch oft und gern. Ich lieb das, wenn du das tust. Ich lieb das auch. Da kommen immer so andere zwinkern und ich heb meine Augenbrauen. Oh, da fällt mir auch noch was ein, was ich auch net kann. Zwinkern. Mit einem Auge. Kann ich net. Kann ich auch gern für YouTube jetzt so demonstrieren. Also ja, liebe Hörerinnen und Hörer, ihr müsst halt einmal auf YouTube schauen kurz. Ich zwinker jetzt auch. Stark. Es gängen beide Augen gleichzeitig zu. Stark, ja. Ja. Wer ist der Coolste hier? Es schaut aus, als hättest du a Fliegen im Aug. Ja, ja. Aber ich kann das auch net. Ich kann das nur, wenn dabei mein Mund sehr weit aufgeht. Also ich kann's auch nur mit dem rechten Auge. Und es geht nur, wenn der Mund dabei aufgeht. Okay. Da schaust du aus wie das eine Emoji. Danke. Liebe ich sehr. Ja. Ja, schön. Ja, talentierte Frauen einfach, kannst nix sagen. Ja. Kannst nix sagen. Was ist dein Special-Talent? Wollte ich grad sagen, will mich keiner fragen, was mein Talent ist. Wisst ihr, was mein Special-Talent ist? Na, aber du wirst es uns bestimmt gleich verzählen. Ja, ihr habt das wahrscheinlich schon mal beobachtet. Laut meine Mitmenschen ist nämlich mein größtes Talent, dass ich mein eigener Stuhl bin. Was? Ah. Ich weiß, was du meinst. Na, ich net. Echt? Hast du das net gesehen? Meine Familie findet das immer sehr lustig. Ich kann in der Hocke sehr lang auf mir selber hocken. Also mein Körper ist an anatomisch so, dass ich mich auf mich selber draufhocken kann. Also während andere schon mal, ja, auf meine Wadel halt. Also, ach so. Während andere schon mal so in der Hockposition bleiben können, kann ich da halt ewig bleiben, weil ich da drauf hock. Also meine Fersen sind auch am Boden dabei, weil viele Leute können ihre Fersen dann nicht am Boden hintun, die fallen um. Aber ich bin mein eigener Sessel. Das ist einfach ein Premium-Yogi-Squat, glaub ich, was du da machst. Ja, ich war letztens auch bei Freunden und da hat ein Stuhl gefehlt. Und dann hat auch jemand gesagt, dass das jetzt mein großer Moment ist. Man hilft, wo man kann. Schön. Meine nächste Frage war: Was ist eurer Meinung nach das Seltsamste an euch? Beziehungsweise ein seltsames Verhalten oder laut der Meinung von andere Leute? Res, leg wieder los. Ich hab ein bissel Angst, das jetzt zum Erzählen, weil ich nicht weiß, ob's euch schon aufgefallen ist. Und ich befürcht, wenn ich euch jetzt drauf hinweis, dann fällt's euch auf. Aber bei mir ist auf jeden Fall, dass ich mich dauernd räuspern muss. Also wirklich am laufenden Band. Ich bin ein alter Mensch. Ich bin wie so ein, ich mach lauter so Vatergeräusche halt auch. Das ist so ein Klassiker ab einem gewissen Alter, glaub ich, so beim Hinsetzen, beim Aufstehen, beim Aufheben von irgendwas. Und was halt jetzt bei mir auch dazu kommt, ist dieses Räuspern. Es ist echt abartig. Ich räusper mich bestimmt in der Stunde 20 Mal oder so. Es ist so nervig. Ich hasse das selber an mir und ich weiß auch, dass es Leute in meiner Umgebung aufregt. Mir ist es bei dir noch nicht aufgefallen. Ich find, Verena räuspert sich auch brutal oft. Also da fällt's mir eher auf. Nein. Jetzt wird's dir bei uns beide auffallen. Echt? Irgendwann rastest völlig aus. Ich möchte hier auch nochmal als ein persönlicher Vocal Coach sagen, dass man sich nicht räuspern darf. Das mag die Stimme überhaupt nicht. Ich weiß schon. Ei, ei, ei. Man sollte das ja, also das ist ja irgendwie eine Ablagerung auf die Stimmbänder oder so, man sollte das ja abhusten. Was ist auch so eklig. Wäh. Aber da ich laut YouTube-Kommentaren die schlechteste Sängerin bin, die ein Mensch jemals live gesehen hat, glaube ich, kann ich euch da auch keine Tipps geben. Na gut. Dann räuspern wir uns lieber weiter. Ja, bist echt nicht in der Position. Oh ja. Res, ich hätt gern noch eine Demonstration davon, welches Geräusch du machst, wenn du dich hinhockst. Dazu muss ich mich hinsetzen, das muss natürlich passieren. Ich glaub, ich kann das nicht so abrufen. Aber ich glaub, es sind lauter sehr kleine Geräusche. Ja, wir hören zu. Heute ist sehr viel Demonstration. Heute ist sehr viel Demonstration. Okay, pass auf, ich setz mich hin. Ich glaub, man hat's nicht gehört. Aber es ist so ein Ausatmen, so. Ja, ich hab's gehört. Und was auch dazu kommt beim Hinsitzen, das darf man bei mir auch nicht vergessen, ist, dass meine Knie bei jeder Bewegung, wo die abgewinkelt werden, also auch beim Hinsetzen, meine Knie klingen so, als darf man einen Klettverschluss aufmachen. Ich weiß nicht, was da drin kaputt ist, aber wir haben's ja letzte Folge gehört, die 10 Jahre Ballett sind auf jeden Fall nicht spurlos an meinen Gelenken und an meine Fiers und vor allem auch an meine Knie vorbeigegangen. Naja. Verdammt. Ja, schön. Verena, was ist bei dir? Hast du irgendein seltsames Verhalten außer dem Räuspern, das wir anscheinend gemeinsam haben? Ist dir aufgefallen, wir haben was gemeinsam? Ich hab gemeint, ich stöhn mehr da rum. Also so ächzen, so. Oh. Oh. Ja. Aber das ist auch erst gekommen. Das ist aber sehr witzig, weil wo die Anja mich da drauf hingewiesen hat und ich dann eines Tages mal Zeit mit meiner Mama verbracht hab, ist mir aufgefallen, dass die das die ganze Zeit macht. Also ich mutier anscheinend zu meiner Mama, je alter ich werd. Naja. Anderes komische Verhalten. Ich bin immer sehr durstig und der Durst geht nur weg, wenn ich aus große Gefäße trink. Also auch Wasser. Ich mein damit Wasser. Wenn ich aus einem kleinen Wasserglasl trink, es ist wurscht, wie oft ich das wieder auffüll, ich hab nicht das Gefühl, dass mein Durst weggeht. Und wenn ich aus einem großen Glasl trink, dann schon. Und ich bin generell Fan von großen Gefäßen. Ich hab hier halt auch zu Demonstrationszwecken. Verena hält eine sehr große Vogeltasse in die Kamera, ja, auf der anscheinend wir drei abgebildet sind. Ich weiß nicht. Ja, da sind noch mehr wie wir drei drauf. Ah. Viere. Auf jeden Fall hat die ungefähr ein Fassungsvermögen von einem Liter, diese Teetass. Und ich find, das ist absolut angebracht für Teetass. Ja, Wenn du da Kaffee einifüllen datst, dann warst du auf jeden Fall bereit dafür, in Amerika zu wohnen. Weil ich find, da, wenn man sich einen Kaffee to go bestellt und man denkt sich, ja, ich nehm einen großen, und dann kriegt man so 1,5 Liter und so, ach so. Genau. So groß. Dann nimmst du am besten nie einen großen. Und was ist dein seltsames Verhalten, Anja? Also ich glaub, das Seltsamste an mir ist, dass ich eine sehr ausgeprägte Raum-Zeit-Synästhesie hab. Achtung, das kann jetzt für einige von euch ein absoluter Hirnfick werden, wie die Oma sagen dat. Dazu muss ich euch kurz eine Frage stellen, liebe Wellensittiche. Und zwar, wie schaut euer Jahr aus? Oder wenn ihr an eine Woch denkt, sagt ihr da was? Hat das eine Form? Ist das ein Kreis oder ein L oder eine Linie? Oder checkt ihr grad null, was ich mein? Weil wenn ihr wisst, was ich mein, dann habt ihr auch diese sehr seltene Form von einer erweiterten Sinneswahrnehmung quasi. Also bei Synästhesie sind immer Gehirnareale miteinander verknüpft, die halt sonst eigentlich nicht miteinander verknüpft sind. Also manche Leute können ja zum Beispiel Farben hören. Wenn die Musik hören, dann sehen die Farben. Und ich hab das quasi mit räumlichem Zeitsehen quasi. Also das ist schwierig zu erklären. Aber wenn ich an ein Jahr denk, dann hat das für mich immer einen Kreis. Und dann kann ich zum Beispiel zum Januar in meinem Kopf gehen und kann aber auch vom Januar auf den September schauen oder vom September auf den Februar. Also ich kann mich da immer einizoomen und dann von der anderen Seite schauen. Genauso wie mit einer Woche, da ist das auch für mich ein Kreis. Und der Donnerstag zum Beispiel, der ist ja der wichtigste Tag für uns alle, der ist bei mir zum Beispiel immer so rechts oben. Und das ist auch ein festes System. Also das ändert sich bei den Leuten auch nicht, die das haben. Das ist immer am selben Ort, aber ich kann halt dann zum Donnerstag in Gedanken hin und kann halt dann aufs Wochenende schauen und sehe da meistens auch schon meine Termine eintragen. Und das ist vererbbar, also das ist jetzt nicht irgendwie eine Krankheit oder so, ist einfach eine Sinneswahrnehmung. Und ich hab dann meine komplette Familie gefragt, wie einer Jahr ausschaut, und niemand hat's beantworten können, bis ich dann meine Oma angerufen hab. Und die hat dann gesagt, ja, das ist ganz schön brot das Jahr. Und dann hab ich gedacht, ah, okay. Alles klar. Wir verstehen uns. Und ich glaub, dass ihr zwei die einzigen Leute seid in meinem Umfeld, die das auch ein bissel haben, weil ihr da auch euch einfühlen habt können und alle anderen zu mir gesagt haben, hä, von was redst du? Wie war das bei euch nochmal? Wie hat das bei euch ausgeschaut? Bei mir ist eine Linie und auch so wie so ein Zeitstrahl, den ich immer weiter wischen kann, sozusagen. Und auch zurückfahren auf diesem Zeitstrahl und weiterfahren auf diesem Zeitstrahl. Das ist so weird, aber ist es bei dir nur beim Jahr oder auch bei der Woche? Na, auch bei der Woche. Weird. Und wo ist der Donnerstag bei dir? Also es ist so schön nach der Reihe und ich kann immer weiter drauf fahren, sozusagen, wie wenn ich auf einem Zeitstrahl fahre. Und dann fangt auch immer wieder eine neue Woche an. Du musst quasi nicht zurückfahren. Ja, genau. Okay. Nein, ich fahre nie zurück, nur vorwärts. Wow, wow. Und Res, hast du so was auch, so was Ähnliches? Ja, bei mir ist, ich seh halt einen Kalender vor mir. Also ich seh Kalenderbladel vor mir und da halt dann die Wochen drauf, die Monate, und kann da so durchbladeln. Also ich seh's nicht als Kreis oder als Linie, sondern als Kalender. Weiß ich jetzt nicht, ob das dem dann überhaupt zu 100-prozentig entspricht, weil ich kann mir vorstellen, dass viele Leute, wenn sie an ihre Woche denken oder an ihren Monat, einfach ein Kalenderbladel vor sich haben. Weiß ich jetzt nicht. Ja, also die ganzen Leute in meinem Umfeld, die ich gefragt hab, die haben auf jeden Fall gar nichts gesehen. Also das ist ja so, wie wenn man jetzt halt, um es vielleicht jetzt nochmal ein bisschen vorstellen zu können, das ist ja nicht so, dass wir das jetzt halt irgendwie vor uns schweben sehen, sondern wenn ihr jetzt alle ans Meer denkt, dann seht ihr ja meistens auch was. Also ich glaube ja, die meisten Leute denken schon irgendwo in Bildern. Und so kann man sich das dann vorstellen, nur dass halt unausweichlich ist irgendwie so. Also wenn ich an Februar denk, dann sieh ich automatisch was in meinem Kopf. Und ich kann das dann nicht sehen. Und es ist auch immer das Gleiche. Und ich glaub, wenn es dann immer bei dir ein Kalenderding ist, dann wird das schon so was Ähnliches sein. Aber bin ich jetzt auf jeden Fall gespannt, Ob's jetzt irgendjemand von euch es Hirn zerrissen hat, liebe Wellensittiche, weil mir hat's in meine 20er dann nämlich es Hirn zerrissen, als ich mal jemanden gefragt hab, wie sei Jahr eigentlich ausschaut, und der hat das net beantworten können. Und dann hab ich das gegoogelt und ich hab überhaupt net gewusst, dass das a Form von Synästhesie is, und fand das dann richtig spannend. Und bei mir is das halt so ausgeprägt, dass ich das mit sämtliche Zahleneinheiten hab, also zum Beispiel auch mit Schuhgrößen und so. Also, Ah, krass. Schuhgrößen sind nämlich bei mir auch auf einer Linie tatsächlich. Und ich schau auch immer von meiner Schuhgröße auf andere Größen. Also ich hock immer bei meiner Schuhgröße. Ja, sind wir unserem Ruf als Wissenschaftspodcast wieder gefolgt, gell? Bildungsauftrag erfüllt, jetzt kann's wieder ums Saufen gehen. Was ich euch auch noch fragen wollt, aber diese Frage hat sich irgendwie schon ein bissel beantwortet, aber vielleicht habt's noch was anderes. Schleicht sich bei euch manchmal so ein seltsames Alte-Menschen-Verhalten ein? Also jetzt unabhängig vom Räuspern oder von die Ahs. Was für mich so typisch Alte-Leit-Verhalten is oder früher immer war, is so random Leit auf der Straß oder im Supermarkt ansprechen und mit denen ratschen. Egal, ob die jetzt grad Lust drauf haben oder net. Und in manche Momente merk ich, dass ich da Lust drauf hab, dass ich mir denk, jetzt sag ich was, jetzt red ich die an. Ich halt mich dann zwar immer noch zurück, aber ich find, das is a Oma-Art, dieser Oma-Impuls, der is in mir drin, dass ich mir denk, ma, jetzt so ein netter Ratsch an der Kass. Und gestern erst einen gehabt, einen netten Ratsch an der Kass tatsächlich mit der Kassiererin, weil die ihren Urlaub plant hat. Und dann haben wir halt drüber geredet, wie's ausschaut und so. Und sie hofft, sie kriegt ihn im September. Ich druck ihr Daumen. Muss ich das nächste Mal fragen, wie's gelaufen is. Mir auch. Voll lieb. Hast du sowas auch, Verena? Ja, mir fällt auf, dass ich Leit, die net signifikant jünger sind als ich, als Kinder bezeichne und denen was von seiner Zeit verzähl. Also sag, mei, also wo ich 18 war, mei, da warst ja du noch in Adams Wurschtkässel. Da war die Person auch schon 13, beruhig dich, Verena. Also es ist jetzt nicht so, dass ich 100 Jahr alter wär, aber irgendwie, weiß ich nicht, fällt mir auf, mir is auch, also wo ich in dem Alter war, so Anfang 20 oder so, hat mich das auch brutal aufgeregt, wenn Leute mich nicht ernst genommen haben. Und jetzt mach ich das genauso mit Leuten, die ein paar Jahre jünger sind wie ich. Nicht viel. Und Anja, was ist bei dir? Bei mir sind's auf jeden Fall die Selbstgespräche, die zunehmen. Also ich red sehr viel mit mir selber. Ich hab meinen Papa dafür immer ausgelacht, weil der hockt sehr oft vorm Computer, wenn er arbeitet, und redet dann. Und mittlerweile mach ich das auch schon. Und ich sing im Supermarkt. Wenn ich so durchlatsch mit meinem Einkaufswagen, dann sing ich ganz leise. Naja. Find ich aber irgendwie auch gut. Das find ich süß. Ja, schön. Dann wissen wir wieder mehr voneinander, das freut mich. Und für die drei Besten versus die drei Schlimmsten hab ich mir heut was ausgedacht, was jetzt dazu führen kann, dass wir uns gleich richtig, richtig fotzen. Ich freu mich drauf. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Oh nein. Leck mich fett in Fressen geschissen. Und zwar, sagt's mir doch jetzt bitte mal die besten Charaktereigenschaften und die schlimmsten Charaktereigenschaften von der jeweils anderen. Und wir haben uns dafür zusammengetan und haben quasi immer im Zweierteam das herausgearbeitet über die Dritte. Und da starten wir jetzt halt mit der Verena. Res, magst du vortragen? Ich bin aufgeregt. Zu Recht. Auf dem dritten Platz bei deinen positiven Eigenschaften, Verena, ist, dass du uns, wenn wir's brauchen, schimpfst und uns damit motivierst. Danke dafür. Verena ist die Erwachsene von uns, die hat ihr Leben im Griff und wir sind die kleinen Küken und blicken zu ihr auf. Ich tue so, als hätte ich mein Leben im Griff. Ja, aber erfolgreich. Ja. Fake it till you make it. Fake it till you make it. Auf Platz zwei deiner positiven Eigenschaften ist, dass du a Ultra-Support-Maus bist. Egal, welchen Song d' Anja schickt, bevor ich schreiben kann, wie ich ihn find, hat Verena schon geschrieben: „Oh mein Gott, das ist der beste Song, bring ihn raus, ich brauch ihn jetzt.“ Egal, was d' Anja postet und ich mir denk, ah ja, da kann ich jetzt mal kommentieren zum Supporten ein bissel, hat Verena schon lang kommentiert. Und das schätz ich sehr an dir. Und es ist ja wirklich wurscht, weil ihr seid ja die Allerersten, die aa meine Songideen hören. Also bevor ich überhaupt ins Studio gegangen bin, und es ist wirklich egal, was ich präsentier. Verena feiert alles. Verena sagt immer, es ist das Beste, was sie jemals gehört hat. Da kann ich sogar einen Song aus unsere Fürze bauen. So als wär das nicht schon in Wirklichkeit passiert. Na, das ist nie passiert. Und Vreni feiert's und das lieb ich einfach. Danke dafür. Ja, und auf Platz 1 der besten Eigenschaften von der Verena haben wir, dass du noch uns zwoa der lustigste Mensch auf der Welt bist. Herzlichen Glückwunsch. Da gratulieren wir. Danke. Es ist mir eine Ehre, dass ich hinter euch zwei bin. So, dann kommen wir zu deinen schlimmsten Eigenschaften, Verena. Oh, oh. Oh, oh. Das fühlt sich grad ein bissel so an, wie wenn die Eltern vom Elternsprechtag heimkommen und dir dann verzählen, was die Lehrer alles gesagt haben. Ja. Gut, dass meine da nicht hingegangen sind, deswegen kann ich da nicht relaten. Ehreneltern. Nein, die Mama wird jetzt sagen, ich bin hingegangen. Aber meine Mama hat sich meistens nur über die anderen Eltern beschwert. La, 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 la. Weil ich bin aufs Gymnasium gegangen und meine Mama war auf der Volksschule. Und dann heißt es, ja, die anderen Eltern schon wieder mit, also so war das Mathebuch doch bei uns früher nicht. Und dann meine Mama immer so, da hab ich einfach sagen müssen, ich hab keine Ahnung. Derer war das immer alles ein bissel wurscht und dafür lieb ich's. Ja. Auf Platz 3 deiner negativen Eigenschaften ist, dass du uns manchmal schimpfst. Werd ich schon brauchen. Weil wir haben dann nämlich auch immer ganz schön Angst, wenn du uns schimpfst, weil du bist sehr autoritär. Ja. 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 Auf dem zweiten Platz deiner negativen Eigenschaften ist eine Frechheit. Und zwar folgende. Verena furzt leise in unserer Gegenwart und lässt uns nicht dran teilhaben. Sie sagt dann nach einer Stunde ungefähr so: „Ja, ich ferstel schon die ganze Zeit und ihr merkt es nicht.“ Ja. Sag halt was. Das ist so assi. Ich hab gewusst, dass das kommt. Und zu Recht, oder? Zu Recht, Verena. Ja, okay. Es ist sich mal beschwert worden, möcht ich dazu sagen, von die anderen zwei, dass ich nie in ihrer Gegenwart furz, und das hat eben einfach nicht gestimmt, weil es passiert auf jeden Fall. Sie merken's bloß nicht. Hinterhältig sind die. Ja, ja, das stimmt. Das stimmt. Verena hat einen hinterhältigen Arsch. Ja, das ist sehr schad, weil in unserer Freundschaft, wie ihr es wahrscheinlich schon erfahren habt, liebe Wellensittiche, werden Fürze der jeweils anderen schon positiv bewertet. Also heizt den Raum und hebt die Stimmung. Ja. Nicht Fürze im Allgemeinen, nur der jeweils anderen. Das ist übrigens der lustigste Kommentar, den ich gelesen hab bei unsere Wellensittich-Stammtisch-Accounts, weil da hat Verena ein Video zusammengeschnitten daraus, dass sie gesagt hat, dass sie den Geruch von fremde Schers halt nicht mag, und dann hat jemand drunter geschrieben, dass das ein Schmarrn ist, weil, was hat er geschrieben? An einem Schorst von einem guten Freund, da schnauf ich mich nicht satt oder irgendwie so. Ja. Echt? Den hab ich gar nicht gelesen. War sehr schön. Ja, du matchst unseren Humor. Also auf Platz 1 deiner negativsten Eigenschaften ist, dass du passioniert mit Herz Radl fährst und somit auch unseren Ruf gefährdest. Verstehst du, was du uns antust? Du gibst es öffentlich zu. Ja. Wie stehen wir jetzt da, frag ich dich. Tatsache, Brüder, aber zu meiner Verteidigung, ich fahr Mountainbike und Mountainbiker sind die coolen Radlfahrer. Allein, dass du das sagst, unterstreicht meine Aussage nur. fahr a koa Gravelbike. Ja, ich fahr Berge hoch, okay? Ja, du bist koa Rennradlfahrerin. Des, wennst jemals wärst, dann müssen mer di halt leider vom Radl schubsen. Aber ich fahr nicht auf der B2 und stör euch beim Autofahren. Niemals. Okay. Okay. Na gut. Na gut. Is okay. Wir lassen milde walten. Hast Glück gehabt. Okay. Ja, passt auf, was jetzt bei euch kommt. Ja, gut. Dann mache mer weiter mit? Mit dir, Anja. Autsch. Ja. Bist bereit? Na, eigentlich net. Mir fangen mit die positiven Sachen an. Auf dem dritten Platz bei deine positiven Eigenschaften is, dass egal wo du ohne uns fort bist, wenn da irgendein Wolle Petry Song läuft, dann kriegen wir ein Video von dir. Und das erwärmt mein kleines Herz und das weiß ich sehr zu schätzen. Ah, das stimmt. Ja. Gott sei Dank spielen se ja überall, wo ich bin, an Wolle Petry, weil wo a Wolle Petry net gespielt wird, wo ich ja net fortgeh. Auf Platz 2 deiner positiven Eigenschaften ist, dass du, wenn's dir vom Saufen schlecht ist und du auf dem Klo hockst, per WhatsApp Bescheid gibst, dass dir schlecht ist und du speien musst, damit ich rechtzeitig komme und das filmisch festhalten kann. Das ist so assi. Aber es ist auch gut, dass du gekommen bist. Also nicht, dass du das gefilmt hast, das finde ich nach wie vor frech. Aber ich hab dich ja braucht zum Speien. Hab ich ja in der letzten Folge, glaub ich, schon erzählt, dass du mir, oder in der vorletzten, dass du mir dann Dinge erzählt hast, die ich selber eklig find, damit ich speien kann. Und das macht nur eine wahre Freundin. Aber was ich auch sagen muss, ist, das filmisch Festhalten uns gegenseitig in unseren schlimmsten Momenten, das mach ich, weil du das immer machst, Anja. Das hab ich davor nicht gemacht. Da gab's immer Videomaterial. Wie, ja, aber das, keine Ahnung, Dres und ich am Boden flacken, seiemals im Spinnradl, weil wir uns gegenseitig umgerissen haben vor lauter Rausch. Und da werden auf alle Fälle Handys auspackt. Was erwartest du, dass ich euch da aufhelf? Ich hab euch gefilmt und hab euch nochmal umgeschubst. Ja. Ist ja gut so, aber wir sind doch da nicht wegen Rausch umgefallen. Das möchte ich schon nochmal ins richtige Licht rücken. Wir sind da vor Freude umgefallen, weil „Jetzt ist Schluss mit lustig“ aus den Lautsprecherboxen blärt hat. Ihr könnt euch nicht vorstellen, liebe Wellensittiche, wie lustig die Situation war, weil das einfach, wir haben uns natürlich, weil wir fortgegangen sind, eh klar, haben wir uns einen Wolle-Petry-Song gewünscht, und zwar unseren Lieblingssong, der heißt „Weiß der Geier“ oder „Weiß er nicht“. So nämlich. „Ich liebe dich“. So nämlich. Auf jeden Fall haben wir uns den gewünscht und der DJ hat gesagt, ja, ja, klar, spiel ich, aber wie es DJs halt so oft mal machen, spielen sie ihn halt dann 2 Stunden später. Und da haben wir schon gar nicht mehr dran gedacht und die zwei sind umgefallen und dann hat dieser Song angefangen. Das war legendär. Der Anfang ist gekommen von diesem Lied, wo die am Boden waren. Also wenn ich da nicht gefilmt hätt, dann war ich ja keine gute Freundin. Ja, das stimmt eigentlich. Das ist richtig. Ist verziehen. Ich lieb's aber ehrlich gesagt auch, dass ich Filmografin werd. Ich glaub, das ist das offizielle Wort. Ja, ja. Ja. Sobald ich besoffen bin. Weil es gibt ja so Leute, die halten eh generell alles in ihrem Leben fest und das mach ich nie. Außer wenn ich saubesoffen bin und ich weiß am nächsten Tag dann auch nimmer und mach dann so meine Handygalerie auf und freu mich dann richtig über die ganzen Videos, die ich festhalte. Ja, also jetzt weiter. Positive Eigenschaften, 10 mindestens noch. Also einen Platz hätt ma noch. Und auf dem ersten Platz für deine positiven Eigenschaften haben wir, dass du die witzigste Person auf diesem Planeten bist, nach der Verena und mir. Gratulation. Danke, danke. Nimm ich gern den Preis. Na, sehr gern, sehr gern. Ach ja, gut. Dann kommen wir zu dem Oberarschloch Res. Entschuldigung, deine negativen Eigenschaften? Negative Eigenschaften. Den gibt's nicht aus. Die will ich nicht hören. Ah ja, du hast gedacht, du kannst die hier drucken. Na, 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 na. Gar keinen Fall. Ja. Dass ich so hübsch bin. Ja, genau. Verena, fang an. Ich soll anfangen? Okay. Auf Platz 3 der negativsten Eigenschaften von der Anja ist, dass sie uns regelmäßig zu Saufveranstaltungen verführt, wo dann am Ende Dres und i an krassen Absturz haben und sie net. Bodenlos. Also die Anja plant generell unsere Treffen meistens. Und wenn die Anja plant, dann is immer irgendwas mit Saufen dabei. Wenn wir bei mir san, fahren wir an See und essen Spaghetti-Eis. Wenn wir bei der Dres san, stinken wir auf der Couch und fressen Pizza. Wenn wir bei der Anja san, wird gesoffen. Also das is eigentlich e positive Eigenschaft von mir. Ich wüsst jetzt koi Negatives da drum. Außerdem hast du grad erzählt, dass du mich beim Speien begleitet hast. Also ich glaub, das stimmt net so ganz. Wobei, da war Dres net dabei, stimmt, in der Dreierkonstellation. Versuch jetzt net, dir das schee zum reden, Anja. Man muss seine Fehler auch manchmal einfach in die Augen schauen. Das is koi Fehler. Ja. Das wer ich net akzeptieren. Na gut. Na gut. Es wundert uns gar net, dass du unsere Kritik net akzeptierst. Ja. Ich hab schon gesagt, ich bin schamlos kritikunfähig. Das is okay. Ich verzähl dir trotzdem den Platz 2 auf der Liste. Da haben wir nämlich, dass wir die immer zwingen müssen, die Gitarren rauszuholen und mit uns zum Singen. Das is nie so, dass du sagst: „Oh, so gerne singe ich heute mit euch, ja.“ Na, es is immer: „Jetzt spiel halt endlich einmal“, wenn wir drei beieinander sind. Man muss die immer ein bissel drängen. Und das is e Frechheit. Weil es is doch immer schee. Kannst jetzt net sagen, dass das net schee is. Mir wollen Chor proben. Jeden Tag, den ganzen Tag. Und es ist frech, dass du in diesem Podcast schon mal verzählt hast, dass mir die zwingen müssen, deine Gitarre rauszuholen. Es ist halt wirklich so. Eine absolute Frechheit. Ja, na, einfach na. Ja, nimm des, YouTube-Kommentar-Hater Sepp. Es gibt zwei Personen, die wir mit Absicht immer singen hören wollen. Live. Live. Gut, aber in dem Fall passt ja Tontechnik, weil da gibt's keine. Wenn ich nämlich sehr, sehr, sehr schlecht sing, dann hör ich mich in 100 Prozent der Fälle net. Ja, schad eigentlich. Sehr schade. Naja. Und auf Platz 1 der negativsten Eigenschaften von dir, Anja, ist, dass du, wenn wir alle drei besoffen sind und Hunger haben, dei Brezen net mit uns teilst. Ja. Ja, ich werd mich ja net entschuldigen. Ja. Die Geschicht haben wir mal in irgendwelchen vorangegangenen Folgen schon verzählt. Falls ihr jetzt net wisst, was das ist, hört diesen Podcast von vorne. Dann wisst Ja, mein Gott, hört's halt endlich von vorne, oder was soll denn das? Mein Gott. Es werden immer mehr Folgen, jetzt könnt ihr mal aufholen. Auf geht's jetzt. Ja, also warum steigt ihr jetzt erst ein? Also, wo wart ihr vor acht Folgen? Und wieso hört man net gleich die erste? Wieso hört man net gleich von Anfang an? Versteh ich net, dass man einfach irgendwo neihört. Dass man was auslässt. Ja. Ja. Ja, dann hätt man noch einen Restwert. Oh, oh, oh. Da ist der Nikolaus aber richtig, richtig enttäuscht von uns. Oh nein. Ich hab sogar ein Gedicht auswendig gelernt. Also, auf Platz 3 deiner negativen Eigenschaften ist deine Dreistigkeit. Dass du denkst, dass der Almöhi eher mit dir was anfangen tät als mit mir. Da rast ich komplett aus. Seh ich net als Fehler, wenn ich einfach realistischer denk als du, aber is okay. Ich freu mich schon so drauf, diesen Schlammcatch-Kampf zu moderieren. Das wird nur geil. Du nimmst dir was vorweg, du nimmst dir Teile unserer Live-Show vorweg. Hey, haben wir das noch nicht öffentlich gesagt? Das Schlammcatchen? Doch, da haben wir schon mal drüber geredet. Doch, das Schlammcatchen haben wir schon erwähnt. Doch. Ja. Ja, schön. Ja, da wird's eine Siegerin geben. Und du wirst ganz schön blöd schauen, wenn ich zum Schlammcatchen mit dem Almöhi hinkomm, aber gut. Das siehst dann ja. Ich hab da tatsächlich erst gestern mit dem Kidrap drüber geredet, über das ganze Schlammcatch-Thema. Und der hat gemeint, meinst du nicht, dass Dres dir irgendwie überlegen ist? Weil ich mein, sie geht zum Bouldern und so, sie hat einfach auch mehr Kraft. Und dann hab ich gesagt, dass ich beißen werd. Hey, wir haben gesagt, ohne Zwicken, ohne Beißen und ohne Haarziehen. Ja, na, ich hab gesagt, ich werd an Frido machen. Liebe Grüße an Frido, der hört auch diesen Podcast. Das ist ein ja, Fan, den ma sehr gern haben, Los Budalos und ich. Und der hat letztes Mal einfach so am Harry Harry, also einem Los Budalos-Mitglied, in Nippel eingebissen, aus dem Nichts. War unangebracht an sich, aber ich werd an Frido machen bei dem. Das traust du net. Das traust du net. Ja, okay. Wir werden schauen. Okay. Okay. Alternativ werd ich die so lang küssen, bis du dann einfach nimmer willst. Ihr merkt, das Almöhi-Thema bietet weiterhin sehr viel Potenzial. Ja. Das beschäftigt mich täglich. Ja. Seid ihr bereit? Sollen wir weitermachen? Ja. Ja. Auf Platz 2 deiner negativsten Eigenschaften, Res, ist, du gönnst nie besoffene Sprachnachrichten. So. Du schickst immer Fotos, aber niemals kommt von dir eine besoffene Sprachnachricht. Und da möchte ich dich bitten, nimm dir ein Beispiel an deiner guten Freundin Verena, die dir vor ein paar Tagen circa einen 70-minütigen Podcast in der Früh um 5 von ihrem Badteppich aus rotzbesoffen aufgenommen hat, damit du in der Früh was zum Anhören hast, während du aus dem Bett gehst und dir deine Zähne putzt und dir dein Frühstück machst. Bitte, gönn besoffene Sprachnachrichten. Was ist mit dir? Das war echt schön. Das war wirklich wundervoll. Ich zehr ja davon, dass Verena besoffen die Sprachnachrichten schickt. Da bin ich immer ganz aufgeregt. Und auf Platz 1 der negativen Eigenschaften, Res, schau mich an. Schau mich an. Du sagst Tschüss wie ein Saupreis. Das stimmt. Das ist für uns Oberbayern sehr, sehr schwierig zum Aushalten. Ich weiß, das machen sehr viele aus Niederbayern und auch aus der Oberpfalz. Ja. Hört's, pfui! Aus! Einspruch, Euer Ehren. Einspruch. Was? Verena hat gestern eine Sprachnachricht geschickt, bei der sie sich mit Tschüss verabschiedet hat. Ich hab's extra nicht erwähnt, weil ich gedacht hab, gut, ich will kein Fassel aufmachen, vielleicht geht's ihr halt nicht so gut. Respekt. Aber du hast dich ganz normal aus tiefstem Herzen mit einem ehrlichen Tschüss verabschiedet. So, und jetzt kommst du. Das glaub ich nicht. Das war nicht ehrlich aus tiefstem Herzen, sondern das war eine Hommage an die. Das war lustig. Na, aber d'Res ist ja, die sagt ja nicht mal Tschüss. Die sagt ja, wie alle Niederbayern, Tschüss. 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 Ja. Das ist schlimm. Hört's auf damit. Ja. Derfst es nicht. Wir sind in Bayern. Na. Bitte. Na. Jetzt hör ich mich an wie meine Eltern. Wir sind in Bayern. Ja, na. Kann ich akzeptieren, aber müsst damit leben, glaub ich. Das hilft nicht. Geht nicht. Geht nicht. Vor allem, ich find das, also das ist für einen Oberbayern echt krass, weil wir haben ja in Passau studiert. Und wenn du da an der Kasse bist, dann die Kassiererin und dann sagst: „Tschüss.“ Das passt einfach nicht zusammen. Das, hört's auf damit. Das ist seltsam. Nimm ich nicht zurück und entschuldigen wir uns auch nicht. Auf keinen Fall. Oh, heut wird Niederbayern ganz schön gerantet, die Arme. Es ist okay, wir sind's gewohnt. Es ist nicht so, als wär das neu für uns. Das halten sie aus. Ja, aber um uns nochmal kurz einzuschleimen, Verena und ich haben auch nicht nur einen Bachelor, sondern auch einen Master dann noch in Passau gemacht, weil wir Niederbayern so sehr ins Herz geschlossen haben. Und haben uns dann dazu entschieden, dass wir auf Minga brutal scheißen und weiter in Passau studieren. Daher, so. Bussi gehen raus. So, passt. Ja, Bussi, Bussi an Niederbayern. Jetzt mal Bussi an mich, bitte. Hallo. Okay. Entschuldigung. Also, ich war eigentlich fertig. Positive Eigenschaften, ihr Wichser. Her damit. Okay, da muss ich gleich wieder weitermachen, weil das ist was, was vor allem mich sehr glücklich macht. Und zwar auf Platz 3 der positiven Eigenschaften von der Res ist, dass sie die richtigen Gummibärle und Maoams isst. Sie isst nämlich am liebsten die gelben oder die Cola-Maoams von diesen krachigen Dinger. Und die mag ich am wenigsten. Und sie versteht nicht, wie ich die roten am meisten mögen kann. Und ich find, das ist einfach ein Match made in heaven. So. Besser geht's nicht. So eine Freundin wünscht man sich. Und ähnlich ist es auch mit Getränken. Diejenigen, die brav san un vun Folge 1 o wegghört haben, wissen's. Tres drinkt a des, was mir nee so gern megen. Daher, ma kann sich dann, wenn ma da a was ausgeben kriegt, des sag ich a oft zu Antonia, da is des nämlich a so, da bin ich dankbar, wenn ich was net drinken will und dann nimmt Antonia oder Tres, die nehmen dann mei Glasl Sekt, wenn ich eins ausgeben kriegt, und schütten des dann einfach in ehr Getränk eine. Ja. Danke dafür. Des is Freundschaft. Ich mach weiter mit Platz 2 der positiven Eigenschaften von der Tres. Und zwar ist Tres eine absolute Heldin. Sie ist jemand, der sich absolut selbstlos für seine Freundinnen einsetzt. Und da möchte ich eine Beispielgeschichte dazu verzählen. Das erzählst du nicht. Seinerzeit waren wir mal im Spinnradl. Wir waren einmal im Spinnradl, das hat noch gar keiner gehört. Jetzt kommt eine ganz neue Geschichte. Ich hab da mit jemandem geratscht, den ich gut kennt hab. Und Tres hat gemeint, der grabt mich an. War aber nicht so. Doch. Und irgendwann später hat sie sich dann für mich in die Bresche geworfen und hat in ihrem Glauben mit dem Menschen, mit dem ich geratscht hab vorher, rumgeschmust. Hat sich danach rausgestellt, der, vor dem sie mich retten wollte, war gar nicht der, mit dem ich vorher geratscht hab. Und es ist überhaupt keine Gefahr von diesem Menschen ausgegangen. Aber das ist der schönste Gedankengang, den ich jemals erlebt hab. Also wirklich. Wirklich. Ich hab mich schützend vor dich geworfen. Verstehst du das? Hast, hast. Ja. Und das wissen wir sehr zu schätzen, dass du in solchen Momenten dich so für uns einsetzt. Ja. So selbstlos. Und dass ich den Herpes auch mitnehm, das muss man nämlich auch noch dazu sagen. Das darf man auch gern dazu erzählen, dass ich danach einen riesigen Herpes gehabt hab. Gern geschehen, Verena. Jederzeit. Wir haben das am nächsten Tag auch meiner Mama alles verzählt, so vom gestrigen Abend, und die hat sich auch weggeschmissen. Und als ich dann mit meiner Mama auf Mallorca war mit der Antonia, die, die uns seit Folge 1 hören, wissen's, hat meine Mama dann irgendwann zu mir gesagt, als die Antonia angerannt worden ist: „Was bist denn du für eine schlechte Freundin?“ Und ich so: „Hä, warum?“ „Ja, magst du jetzt nicht mit dem Typ knuschen und deine Freundin retten?“ Und das hab ich sehr geliebt, dass meine Mama das auch so sehr geliebt hat. Ja, ich bin einfach selbstlos, was möchtest du sagen? Ja, danke für deine unendliche Gutheit. Ja. Gern geschehen. Das war schön. Ich hasse diese Geschichte übrigens. Ja, das war aber, zu deiner Verteidigung war das auch der Abend, wo du zwei rostige Nägel getrunken hast, was sehr, sehr assi ist, weil es einfach ganz viel Schnaps mit Tabasco ist und das war selbiger Abend und ja. Ja. Da warst du vielleicht nicht mehr ganz Herrin deiner Sinne, dann die einen sagen. Die anderen dann sagen, dass du die größte Heldin alive bist. Eben. Richtig. Ich hab mich auch schon mal aktiv dafür eingesetzt, dass die Geschichte nicht erzählt wird in diesem Podcast. Aber ich hätt wissen müssen, dass ihr beide einen Weg finden werdet, das irgendwie einzubauen. Na ja, gut. Na gut, dann ist halt so. Auf Platz 1. Und da darfst du dich jetzt besonders geehrt fühlen, Res, ist, dass du nach der Verena und mir der lustigste Mensch auf dieser Welt bist. Na, hört's doch auf. Okay. Na, ihr seid die Lustigsten. Noch. Ja, das war sehr schön. Du darfst mit uns auf dem Trepperl stehen. Ach, ja. Eine Ehre, danke. So, das war jetzt sehr schön. Jetzt habt ihr uns ein bisschen besser noch kennengelernt, liebe Wellensittiche. Wir wollen natürlich aber auch euch kennenlernen. Deswegen schaut mal heute, wenn die Folge rauskommt, und morgen ist wahrscheinlich auch noch am Freitag, ist wahrscheinlich auch noch online, schaut mal auf unser Instagram-Profil, da machen wir eine kleine Umfrage, damit wir euch auch noch ein bisschen besser kennenlernen. Und das präsentieren wir dann in der nächsten Folge natürlich anonym. Und jetzt kommen wir noch ganz schnell zu eurer Lieblingskategorie: Liebesbriefe. Liebesbriefe. Leidenschaft, Sex, Verlangen, Gefühle, Feuer. Ein Gedicht für die Maid. Rosen sind rot, Veilchen sind blau. Ich schick dir ein Dickpic, weil du bist a Frau. Super, liebe Grüße, Markus. Liebesbriefe. Und zwar hat er heut Verena was rausgesucht aus unserm alten Gruppenchat, was ich anscheinend mal eingeschickt hab. Ich hab diesen Chat nimmer, daher bin ich jetzt sehr, sehr gespannt. Ich leg gleich einfach mal los. Der Patrick schreibt: Morgen Schönheit. Wünsche dir einen schönen Tag und ein schönes Wochenende. Ja, du bist atemberaubend schön und sehr hübsch und sexy. Weißt du das? Süße Gruß, Patrick. Na, der Patrick hat verstanden, was die besten Eigenschaften sind. Ich hab dafür was vom Daniel. Der hat's auch verstanden, was deine positiven Eigenschaften sind, nämlich mega tolle, charmante und aggressive Frau. Er kennt die persönlich. Ja, kurz abschalten. Ja. Haben net mir auch erst einen Kommentar gekriegt, wo jemand wahrscheinlich schreiben wollte, dass wir sympathisch sind, aber geschrieben hat, dass wir symptomatisch sind? Ja. Ich bin mir nicht sicher, ob der sympathisch schreiben soll. Er hätt mit beidem recht. Ja. Der Perry schreibt: Hey, schönes Gesicht. Kann ich dir eine Frage stellen? Na. Nein. Ich mag die Frage nicht, weil das ist eine Frage. Das ergibt keinen Sinn. Schreib nicht, kann ich dir eine Frage stellen, weil das ist eine Frage. Ja, und es ist auch noch nie was Interessantes, Sinnvolles oder nicht Beleidigendes darauf gefolgt, wenn jemand gesagt hat, kann ich da eine Frage stellen. Da kommt nie was Normales. Da kommt immer irgendeine Scheiße. Ja. Also nein, Perry. Na, Perry. Es ist bei mir tatsächlich, hat sich's geändert, wenn ich das im Real Life gestellt krieg. Wenn Leute so kommen mit, darf ich dich mal was fragen? Dann war früher wirklich so, ab meinem 17. Geburtstag ungefähr sowas, war eigentlich so 10 Jahre lang die Hauptfrage dann: Ist der Busen eigentlich echt? Was beschäftigt die Leute? Ich hab noch nie über den Busen von jemand anders nachgedacht. Das hat sich jetzt aber abgelöst hinzu, also in 100 Prozent der Fälle kommt diese Frage und ich weiß nicht, warum auch grad diese Frage kommt, aber es kommt: Werden jetzt dir eigentlich die Flüge auf Mallorca gezahlt? Ja. Also, wenn ich jetzt mal einen Euro dafür kriegen darf, wenn ich das gefragt werd, dann kann ich auf jeden Fall auf Mallorca fliegen. Stark. Ja. Aber ich find, das ist die bessere Frage. Auf jeden Fall. Das ist die viel bessere Frage. Aber ich hab jetzt die allerbeste Frage vom Sassel. Bist du vergeben oder kann man dich ficken? Stellt euch mal vor, der Alm slidet so in meine DMs. Das ist so eine Frechheit. Ein anonymes Profil hat eine ähnlich spezielle Frage an die, und zwar: Hast du schon mal jemandem in die Eier getreten? Da war man wieder bei den Fetischanfragen. Aber wieso ist das für manche Leute Fetisch? Mit Eier treten, hä? Ich glaub, dass einfach ungefähr alles ein Fetisch sein kann. Es ist, wenn es es gibt, dann gibt's Leute, die einen Fetisch haben dafür. Und langt denen dann die Information, dass ich das schon mal gemacht hab? Oder war dann da die Frage gekommen, für wie viel Geld darfst du denn bei mir machen? Das kommt, glaub ich, auf die Person drauf an. Ich glaub, dass manche schon langt, sich vorzustellen, dass du schon mal jemandem in die Eier treten hast. Echt? Oder das ist weird. Naja, jeder, was er mag. Aber schreibt es mir nicht. Schreibt es Leute, die das auch mögen. Der Arne hat auch nochmal eine speziellere Frage an die, und zwar sagt er: Hey, fantastische Outfits von dir. Trägst du gerne Leggings? Sie hört nicht auf. Liebe Wellensittich, ihr merkt es. Sie schaut selber, oder? Ihr merkt es. Wer es bis jetzt noch nicht gemerkt hat und sich gedacht hat, ja, das ist doch gar nicht so schlimm alles. Ja, aber mit der Häufung nervt's ein bisschen. Ja. Ich kriege übrigens sehr oft Kommentare von Typen, dass sie gern mal mein Dirndl anziehen möchten oder meine Leggings. Ja. Okay. Ja, danke fürs Bescheidsagen auf jeden Fall. Ja, genau. Ich find, das ist auch generell so eine Antwort, die wo man eigentlich sau oft schreiben müsste. Also einfach auch auf alles so, danke fürs Bescheidsagen. Ja. So auf hässliches Hurenvieh, danke fürs Bescheidsagen. Naja, in diesem Sinne, liebe Wellensittiche, bleibt's anständig und denkt's dran, dass ihr euch bei uns einschleimt's, damit ihr den Kelch des Wellensittich der Woche kriegt's. Und dann folgt's uns auf jeden Fall noch auf Insta, TikTok, YouTube. Lasst uns e 5-Sterne-Bewertung da auf der Streaming-Plattform eurer Wahl, da wo ihr das grad hört. Abonniert's uns, folgt's uns und hört jede Folge. Danke, wir lieben euch. Servus. Ciao, ciao. Ah, verpasst die Chance, Tschüss zum Sagen. Tschüss. Jeden Donnerstag. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus, das Glump jetzt. Mir ist schlecht. Oh.